Dieser Volkswagen T5 Vota steht hier zum Verkauf. Der weiße Van ist 5-türig, bietet Platz für 6 Personen und hat einen großen Stauraum. Der Kilometerstand des Wagens liegt bei unter 70.000 km. Die Erstanmeldung bei NG 2011. Der Van verfügt über zahlreiche Ausstattungsdetails wie ESP, Partikelfilter, Standheizung, ABS, Tagfahrlicht und vieles mehr. Das Schaltgetriebe überträgt eine Leistung von 102 PS. Der angegebene Verbrauch des Diesel beläuft sich auf 7,6 Meter pro 100 Kilometer. Kontaktieren Sie uns. Wir beantworten gerne Ihre Fragen.